Ja, ja. Oh mein Gott. So haben wir's, oder? Haben wir's, oder? Ja, danke. Danke. O Herrgott, o Herrgott, ich hätt noch e Bitt, wann mir Schädler beim Singen, bitte gar schön sing mit. Wann mir Schädler beim Singen, bitte gar schön sing mit. Abkaufen tu ich. Grüß dich. Grüß dich. Abkaufen tu ich das nicht. 2 Jahr hat's gedauert, aber jetzt bringen wir dir die Resel. Einen flotten Noriker, schau dir an, die Sturten. Trag das in 14 Tagen zum Setzen. Das heißt, du kaufst ein Rosel und hast noch in 14 Tagen zwei. Hab ich ein paar Mal gefragt, ob's überhaupt was gibt zum Setzen, und das war's. Genau so. Guten Futter, gell? Bei den Rohren muss ich aufpassen, dass sie nichts abtreten, aber sonst ist es ein flottes Resel, gell? Wird auch sein. Aber so günstig, weiß ich, gell? Wie sagst du? Ganz günstig. Ja, ganz günstig. Darfst du den Preis bestimmen, ausnahmsweise. Ja, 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 ein Zehner ist normal. Na, geht's gut, dann lass ich das gleich. Dankeschön, gell? Na, geht's gut. Aber ein bisschen führen musst du schon, gell? Nein, bitte schön nicht, die Viecher, ja. Was Kleines, oh, ist ja so ein Klamotte, schau. Hört's mal auf mit dem. Hoffentlich kriegst du keine Kolik. Ah, das war ja nicht. Nein, hört's mal auf. Und genau so ist es. Weidmannsheil. Weidmannsheil kannst du gleich mal sagen zu den Leuten. Jetzt hab ich's da wieder runtergerissen, lass ich das da, wenigstens das, gell? Das ist wenigstens was heißt. Ja, so was. Was mit dem Haber? Ja, Haber, das ist wohl ein Wahnsinn. Ja. Uh, schaut nicht schlecht aus. Ostertanz, so ist eh alles in Ordnung. Na, alles in Ordnung. Ich mach aber ein Spritzerle, weißt? Ja. Und das wird ja was kosten. Vorbeugend war's oft nicht schlecht. Nein, bitte. Nein. Motorjaketten hätt ich auch mit für die. Nein, bitte nicht. Vergeht's gut? Also gut, was geb ich denn dir? Ja, danke schön. Schau, schau, jetzt so eine flotte Maus voll mit, die fangt sogar Mais. Nein, hör mal auf. Gell, schau, die zappelt noch ein wenig, aber ja, ja, wird ja sein. Gesund ist sie nicht mehr, drum hab ich sie gefangen. Ah, ja.